Ausgerechnet bei bestem Badewetter kam das aus für das Leerschwimmbecken in Nordenham. Anstelle planschender Kinder hat am Dienstag bei Sonnenschein und 25 Grad ein Abrissbagger die Geräuschkulisse am Weserstrand bestimmt. Die Baumaschine sorgte dafür, dass nach wenigen Stunden nur noch ein Haufen Schutt und ein Erdloch von dem in die Jahre gekommenen Betonpool übrig geblieben waren. Das kleine Freibad, das seit 1962 zum Nordenhammer Strand gehört hatte, wie der Fähranleger zu Blexen, ist jetzt Geschichte. Nach der aus hygienischen Gründen erzwungenen Schließung des Beckens im Jahr 2014 hatte ein Ingenieurbüro ermittelt, dass eine Runderneuerung des Strandpools unter 800.000 Euro kaum zu machen wäre. Eindeutig zu viel für die klamme Stadt Nordenham.